Es ist nur ein schönes Song, was ich immer mehr sehe. Aber ich mag mal wie ein Sussag mit dem Motorrad, die gegen eine ziehe. Aber ich mag mal wie ein Sussag mit dem Motorrad, die gegen eine ziehe. Und ich mag mal wie ein Sussag mit dem Motorrad, die gegen eine ziehe. Und ich mag mal wie ein Sussag mit dem Motorrad, die gegen eine ziehe. Und ich mag mal wie ein Sussag mit dem Motorrad, die gegen eine ziehe. Und ich mag mal wie ein Sussag mit dem Motorrad, die gegen eine ziehe. Und ich mag mal wie ein Sussag mit dem Motorrad, die gegen eine ziehe. Und ich mag mal wie ein Sussag mit dem Motorrad, der ist auch so dumm. Applaus Sehr geehrte Damen und Herren, werte Ballgäste, ich freue mich wahnsinnig, Sie heute alle begrüßen zu dürfen zum Pfarrball der katholischen Landjugend Bischelsdorf und möchte Sie nicht länger auf die Folter spannen und unsere bezaubernden Bolognese-Dänzerinnen und Tänzer vorstellen. In der ersten Reihe zu ihrer Rechten haben wir Miriam Buswald mit Karl Breitenberger. Applaus In der Mitte des Tanzbaguettes befinden sich Julia Fleck und Anton Tobisch. Applaus Zu ihrer Linken haben wir Verena Schneider und Lorenz Berger. Applaus In gleicher Reihenfolge fahren wir fort, Ina Bayer und Sebastian Güsser. Applaus In der goldenen Mitte Florentina Germitsch mit Fabian Beinsie. Applaus Zu ihrer Linken Sarah Heidinger und Jakob Berger. Applaus Last but not least, Julia und Stefan Köck. Applaus So, zwei haben wir trotzdem, ne? Annalena Boschner und Stefan Heidinger. Applaus Und zu guter Letzt Laura Buswald und Christoph Strempfel. Applaus In diesem Sinne möchte ich Sie nicht länger warten lassen und wünsche gute Unterhaltung bei unserer Bolognese. Applaus Komm wir gehen, komm wir gehen nie wieder Sie spüren schon wieder unser Lieblingslieder Orde, Orde aufs Leben Diesen Moment wird es nur einmal geben Diesen Moment wird es nur einmal geben Auf die Freundschaft, auf die Liebe, alles von mir Auf alle Farben im Universum, alles von mir Komm wir gehen, komm wir gehen nie wieder Sie spüren schon wieder unser Lieblingslieder Orde, Orde aufs Leben, die Suche tut es nur einmal geben Auf die Freundschaft, auf die Liebe, alles von mir Und auf alle Farben im Universum, alles von mir Ich kann ja alle Sachen nähen, nur noch vor den Glänzern nehmen Ich brauch kein Plan B, weil der Plan A steht Ich war noch nie gut und wahrscheinlich gar nicht Ich will nur noch geben, denn was sie wie klar ist Geht in dieser Richtung Die Welt, wir fühlen noch oben, wir sind die Nacht am Tor Und wir uns vorständig gewöhnen, wir trotzdem weiter fahren Weil wir wahrscheinlich nur ein einziges Mal am Leben sind Setzen wir alles auf den Platz und gehen, Orde Komm wir gehen, komm wir gehen nie wieder Sie spüren schon wieder unser Lieblingslieder Orde, Orde aufs Leben Diesen Moment wird es nur einmal geben Auf die Freundschaft, auf die Liebe, alles von mir Das alles von mir Ich bin der Universum, alles von mir. Ich schmier' nie als für dich und als auch zu mir. Lass mit mir das nur gehen, ich gleich steh' auf dich. Biss ich nie als für dich, kann ich mehr was denn. Ich hab' nie was nur in dir. Thauwes aus die Hüte, ist ja pur wie dein Füßen. Nach der Nacht auch wie dein Schein. Der Baum ist von allen, so können sie sich zurückkommen. Uns das für dich ist ein, wie ein Geinsam. Of a lost säger, misstablos auf dem Handy, was ein Auto-f contract Ist nicht so, ohne ohne ohne, ohne ohne ohne, ohne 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 Mit mir auch, dass mir auch ein, mit einem Auto-f 장. Du gibst mir immer kurz Gefühl Stehst dann jeden Tag hinter mir Als dann mein Netzer rennt mir mal blöd Weckst du immer am Kopf in mir Hey, komm rüber mal zu Wir sollten alle mal sagen, dass das ja nicht falsch ist Wie leid, wann du bist, und glaub ich, leid, wann du bist Du stellst die wichtigen Fragen, die sonst jeder vergisst Wie leid, wann du bist, und glaub ich, leid, wann du bist Wie leid, wann du bist, wie leid, wann du bist Wie leid, wann du bist, und glaub ich, leid, wann du bist Komm, lass den Wörter mal hinter dir Die Worte, die wir sehen Die Worte, die jetzt aber so zu dir Hey, hey, komm rüber mal zu Wir sollten alle mal sagen Das, was dir alle vergisst Wie leid, wann du bist, und glaub ich, leid, wann du bist Du stellst die wichtigen Fragen, die sonst jeder vergisst Wie leid, wann du bist, und glaub ich, leid, wann du bist Wie leid, wann du bist, wie leid, wann du bist Wie leid, wann du bist, wie leid, wann du bist Wie leid, wann du bist, wie leid, wann du bist Wie leid, wann du bist, wie leid, wann du bist Wie leid, wann du bist, wie leid, wann du bist Wie leid, wann du bist, wie leid, wann du bist Nun glaub ich mehr, ob du bist Baby, du bist vor der Raum, ja, oh yeah Oh, ja, oh yeah, oh yeah, oh yeah Steps so früh, alles nur ein Traum Bleib so tief und mittel-sucklen Raum Einfach wahnsinnig, so wie voller Blatt Und erinnern, es ist zurück in letzter Nacht Ich fragte sie, ob sie tanzen will Ach, nur ein bisschen Spaß Nur ich lieb so viel Und ich fragte sie, war das ganz gut Ey, hab lieb's noch krass, dass ich wissen muss Ich singe, wie man süß, singe, wie man süß So bist du auch mit mir Ich singe, wie man süß, singe, wie man süß Baby, du bist vor der Raum, ja, oh ja Ich fragte sie, wie man süß, singe, wie man süß Ich fragte sie, wie man süß, singe, wie man süß Und ich fragte sie, wie man süß Und ich fragte sie, wie man süß Aber weine wie 디 haar 변 Nun selber闹end Как Ich fragte sie, wie man süß Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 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 Wir freuen uns, Sie im Namen der katholischen Landsjugend begrüßen zu dürfen, zu unserem diesjährigen Fahrbar. Diese Nacht steht unter dem Motto Dirngekleid und Steirerhurt. Wir haben unser Kernall noch im Blut. Links von Ihnen sehen Sie unseren Saustall, wo Sie kulinarische Köstlichkeiten vom Apfelschlüssel und köstliche Getränke erhalten. Im hinteren Teil der Halle befindet sich unser Steirer Café, wo Sie schon von süßen Versuchungen erwartet werden. Über die Stiege geht es zum Glücksrad, wo Sie wertvolle Preise gewinnen können. Im linken Teil der Galerie können Sie sich bei unserem Kellerstöckel ein paar köstliche Tropfen von Winzern aus unserer Region genehmigen. Lassen Sie sich von den wunderschönen gestalteten Bars mitreißen und gönnen Sie sich ausgefallene Getränke. Auf der Galerie im hinteren Teil der Halle können Sie zudem bei unserer Spritzerbar unter dem Motto Frisch-Saftig-Spritzig fruchtige Getränke genießen. Etwas wilder wird es bei unserer Waldbar zugehen, die sich rechts vor Ihnen auf der Galerie befindet. Wir möchten Sie daran erinnern, dass Rauchen nur vor dem Eingang gestartet ist. Auch in der Disco, welche sich auf der Terrasse befindet, ist das Rauchen nicht erlaubt. Ein DJ aus unseren eigenen Reihen, nämlich DJ Next Beat, Manuel Ruprecht, wird Sie bestens unterhalten. Sehr herzlich begrüßen dürfen wir unsere Ehrengäste. Fahrer Mag. Michael Seidel. Pastoralassistent Hannes Busswald. Bürgermeister Herbert Billhofer. Vizebürgermeisterin Brigitte Schwarzenberger. Polizei-Posten-Kommandant Ernst Griesauer. Bürgermeister Ingenieur Erich Brem. Sowie Bürgermeister Andreas Nagel. Applaus Begrüßen möchten wir auch alle Pfarrgemeinderäte und alle Mitarbeiterinnen in der Pfarre und in den Gemeinden. Ein ganz herzliches Willkommen auch an die Vertreter und Vertreterinnen der Bezirkslandung in Weiz, sowie die Besucher und Besucherinnen aus anderen Ortsgruppen. Schön, dass ihr da seid. Applaus Ein besonderer Dank gilt allen, die den Ehrenschutz für diesen Ball übernommen haben, sowie all jene, die uns mit ihren Spenden unterstützen. Entschuldigen möchten wir uns bei all jenen, die wir vergessen haben, namentlich zu nennen. Danke sagen möchten wir auch zu unseren Plakatspontoren. Reifelsenbank Bischelstorf, Kulmerbau, Versicherung Consulting Reisinger, Meier Elektrotechnik, Sportköck, Elektroxchanes und VCR Reisinger. Applaus Ebenso bedanken möchten wir uns bei der Gärtnerei Höfler, bei der Pfarre Bischelstorf, sowie bei der Gemeinde für die freundliche Unterstützung. Die heurige Bolognese wurde von unserer ehemaligen Leizerin Marlene Färber einstudiert. Als kleines Dankeschön für deine Geduld und deinen Einsatz möchten wir dich kurz auf unsere Bühne bitten. Applaus Einen großen Applaus für unsere Marlene. Auch möchten wir Andrea Matzold, die uns ihre Räumlichkeiten zum Nähen der Trachtenröcke für unsere Polonaise zur Verfügung stellte und uns immer mit ihren Fachwissen zur Seite stand. Auch dir möchten wir bitten, auf die Bühne zu kommen, um dir diesen Blumenstrauß zu überreichen. Applaus Auch da bitte noch mal einen kräftigen Applaus. Unser größter Dank gebührt jedoch unseren Jugendlichen, ohne deren ununermüdlichen Einsatz und Engagement dieser Ball nicht möglich wäre und heute nicht stattfinden könnte. Vielen, vielen Dank. Nun bleibt uns nur noch, Ihnen eine schöne und unterhaltsame Ballnacht zu wünschen. Verbringen Sie bei uns und mit uns einen schönen Abend. Musikalisch begleiten Sie, wird Sie die Casino-Band begleiten. Wir bitten dann zugleich um den Ehrenwalzer. Und somit erklären wir dem Pfarrwahl 2024 hiermit eröffnet. Applaus Musikalisch begleiten Sie, wird Sie die Zellen im Kielbund stehen. Musikalisch begleiten Sie, wird Sie die Zelle auch gleich in der Nähe von Trennungen geben. Musikalisch begleiten Sie, wird Ihnen in der Nähe von Trennungen geben. Musik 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 Dausend möcht' ich in die Welt beschreien, meins die schönste der Frauen, mein Allwein. Lass' dich quassen, lass' dich halten, küssen dich aufs Neun. Wer ist wohl seliger heute, als mir zu weinen? Dausend kleine Englein singen, hab' ein Lied. Süß im Herzen hörst du's klingen, hab' ein Lied. Komm, mein Wildfang, schling die Arme fest, um mich, ha' kam' an, die ganze Welt versinkend, hab' euch lieb. Ja, passt natürlich genau hierher. Tausend kleine Engle singen. Und wir dürfen natürlich auch Sie recht herzlich begrüßen, wir von der Casino-Band. Und wir dürfen auf die Tanzfläche bitten, sagen, Something Stupid. Und wenn Sie Wünsche an uns haben, sofern wir können, machen wir das natürlich ganz, ganz, ganz gerne. Und wir dürfen auf die Tanzfläche bitten, und wir dürfen, Jenny, Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020